Okay, habidere, bin zurück bei Pro Evolution Soccer. Und wir spielen jetzt gegen Augsburg. Man muss sagen, die Augsburger sind ja in der Realität gut dran, gell? Die sind Neunter oder so. Und Hamburg is eher schlecht dran. Beziehungsweise richtig schlecht dran. Die stehen, glaub ich, schon auf dem Abstiegsplatz. Da drin nicht schön. Da drin sind wir Dritter. Und Augsburg Siebter. Und Dortmund is Erster. Wo is Bayern? Sechster. Und ganz unten is Aue. Okay. Und ich glaub, Augsburg is so ein Angstgegner von uns, oder? Weiß nicht. Gegen die haben wir schlechte Erfahrungen gemacht. Des Öfteren. Wir spielen halt in, weiß nicht, in Rot. Spielen wir in Rot. Und die Aufstellung sagt, es sind einige, die fit scheiße. Schön. Ja, Moment. Dann spiel einmal. Da erinnert. Da spielt, pass auf, Anderson. Der geht rein. Rechts außen, mein ich. Moment. Da tun wir Beister rein. Sissoko werd ich drin lassen. Und, pass auf, was haben wir noch? Einen Ersatz, der geht mit. Und, pass auf, Tribull. Und wen haben wir noch? Icardi. Da haben wir noch einen anderen mitnehmen. Em da. Gut, und so starten wir. Gut, der FC Augsburg daheim gegen den HSV. Und wir wollen natürlich gewinnen, gell? Logisch. Garantieren kann ich nix. Und wie gesagt, die Augsburger spielen eine super Saison, gell, in der Realität. Neunter Platz. Schön. Jetzt gibt Elfmeter, schön. Und noch gelbe Karten auch noch, schön. Es geht ja gut los. Alter, geht das gut los. Scheiße, schön. Jetzt gibt's gleich mal einen Elfmeter. Ja, und wir liegen hinten. Scheiße. Nach, weiß nicht, 3 Minuten. De Jong macht es. Ja, das geht schon mal härter los. 3 Minuten schon. 1:25. Nach einer Minute sind wir schon hinten. Und Motta hat die gelbe Karten gekriegt. Scheißdreck. Das wird heiter. Das hab ich zuletzt eine Zeit lang nicht aufnehmen können. Gell, muss ich kurz erzählen. Weil ich ein bisschen, ja, erkältet war. War ich ziemlich verrotzt. Hat das Aufnehmen nicht so hingehaut. Beister und vorn läuft Anderson. Jawohl, das ist der Ausgleich. Anderson. Das war die schnelle Antwort vom Brasilianer. Oh, passt, oder? Schön. Nochmal. Das war Lasogga, dann zurück auf Beister, gell? Und der wiederum auf Anderson. Und der hat, glaub ich, sein zweites Tor schon geschossen für uns. Der macht's bisher besser, gell, als Campbell. So, Werner. De Jong, der Torschütze. Und das gibt Ecke, oder? Jawohl. Moravek. Chamberlain. Chamberlain bisher noch nicht in seiner Form, gell? Wo is mei Flügelspieler? Hab ich keinen mehr. Schön, keiner mehr da. Beister. Und Motta. Scheiße, was macht der? Der is noch nicht ganz wach, ha? So, wir haben wieder Sissoko. Chamberlain. Und die Augsburger gehen grad schon drauf, gell? Keine Gnade für uns. Moravek. Gut, war nix. War nix. Diesmal war's kein Foul. Und Altintop. War nix. Passt schon. Weiß nicht, haben wir die Augsburger schon mal besiegt? Bin mir gar nicht so sicher. Auf jeden Fall weiß ich, die haben uns schon das eine oder andere Tor mehr reingehauen als wir. Und Mascherano. Chamberlain, ja, da erwischt er nix. Beier. Altintop. Und Motta. Das wär natürlich der Hammer, wenn die Hamburger in der Realität absteigen datten. Das is ja die einzige Mannschaft, die nie abgestiegen is. Die is von Anfang an, seit's die Bundesliga gibt, sind die in der ersten Liga. Lasogga, schön. Lasogga. Er macht's. Scheiße, macht nicht. Hat der Meininger Glück gehabt. Scheiße. Aber der Schuss war nicht gut, gell? War ein schlechter Schuss. Reinhardt. Geblockt. Und Adler. Marco Motta. Ja, Fehlpass. Und das war ein Rempler, gell, von Andersson. Und gibt, ne? Sissoko war's. War Sissoko. Und der kriegt gleich mal die gelbe Karten. Scheiße. Ja, Fehlpass. De Jong. So, Silva klärt es. Und Andersson, der Brasilianer. Einer von vielen, gell? Brasilianer haben wir einige drin. Der genauso, Gabriel Silva. Aber der war bisher noch nicht so besonders, gell, muss man sagen. Muss die Leistung steigern. Und Motta. Die Pfeife, schön, erwischt er nicht. Der Italiener ist so langsam. Und dem Diekmeier wieder nicht da. Ah ja, Foulspiel. Weiß schon. Schon wieder Trottel. Der blöd. Moravek. Und es gibt die viele Torchancen, gell, muss man sagen. Wenige bisher. Und? Was? Kriegt der Einwurf, schön. Der Betrüger. Ottl. Ehemaliger Münchner. Was jetzt? Anderson. Lasogga muss füre. Der blöde Hund geht in Füre. Und Foul, zählt nix, schön. Hauen se en Beist um und zählt nix. Okay, Halbzeit. Und es steht 1:1. Und die Augsburger haben früh, sehr früh, gell, einen unverdienten Elfmeter gekriegt. Und sind sehr früh in Führung gegangen. Aber wir haben schnell geantwortet. Ich befürchte, ich muss was tun, gell? Und zwar im Mittelfeld. Denn Sissoko spielt nicht so besonders. Fernandinho, der kommt jetzt. Und glaab, Motta ist der Nächste, der runnerfliegt. Silva. Chamberlain auf Anderson. Ja, Lasogga pennt. Jawohl, Lasogga. Und? Daneben. Der geht leider daneben. So, Abstoß Manninger. Manninger, hab ich dich schon gefragt, ist er Österreicher, oder? Manninger ist ein Österreicher, mein ich. Scheiße. Scheiße, das ist die Führung, die erneute Führung für Augsburg. Durch, wer war's? Werner. Scheiße. Das war, was für Seite war das? Die Seiten von Motta, oder? Wo war Motta? Schön. Wo ist der? Gar nicht da. Marco Motta ist gar nicht da, schön. Ich befürchte, der muss jetzt mal den Platz verlassen. Da kommt jetzt Diekmeier. Gell, der Italiener spielt nicht so besonders. Wenn er so weitermacht, kann er bald wieder gehen. Schluss mit lustig. Diekmeier. Ja, der wird schon richtig kommen, gell? Aber Lasogga ist nicht der Schnellste. Scheiße, hat fast durchgekommen. Beister. Und Fernandinho. Und das war a Chance, gell? Ich hab gemeint, das war abseits. Moravek. Ja gut, das war nix. Das war ein Schuss ins Leere. Anderson. Lasogga, erwischt ihn wieder nicht. Er kämpft aber. Er ist drin, schön, er ist drin. Aber zählt nix, scheiße. War eine genaue Flanke, gell? Aber es ist auf jeden Fall mehr Feuer drin. Und Chamberlain. Jawohl, Chamberlain. Sein erstes Tor in der Saison. Und ein wichtiges, der Ausgleich. Den hat er aber per Zufall gekriegt, ha? Ja, ja, schön. Ein Riesenfehlpass von den Augsburgern. Und dann macht er das gekonnt, gell? Gekonnt. Genau wie letzte Saison. Hat er solche Sachen öfters gemacht. Aber Chamberlain trifft endlich. Und zwar am fünften Spieltag. Jetzt halt geworden. Jetzt is auf jeden Fall Feuer drin, gell? Werner. Was? Was is ko Abseits, schön? War daneben, war daneben, kein Problem. Oh Gott, es ruckelt. Warum denn? Okay, also besser. Ja, wie gesagt, immer bei Dinge, bei Standardsituation. Wir müssen immer den Ball noch nehmen. Der Moravek is gefährlich, gell? Der hat uns in den vergangenen Tagen hat uns der schon mal was eingehaut. Und der Silva lässt uns durch, scheiße. Andersson klärt. Und Silva. Was war das jetzt? Ich glaub, mit dem hab ich mir keinen Gefallen da, ha? Beier. Ottl wieder. Das war radikal, gell? Radikale Grätschen, aber kein Foul. So, wie viel haben wir denn? 76 Minuten. Und die anderen wechseln. Wir können auch noch einmal. Und zwar, da ich sagen, geht Andersson runner. Der hat super gespielt. Hat den Ausgleich gemacht zum 1:1. Aber wir wollen einen Sieg, gell? Wir wollen drei Punkte. Deswegen bringe ich Alvaro, den jungen Spanier. In der Rolle des Jokers. Diekmeier. Fernandinho. Da war nix. Okay, Ranocchia klärt es. Ah, da brauchst du keinen Pfeifer. War kein Foul. Und das war jetzt, was war das? War ich das? Naja, war schön. Und ja, sowas gibt's auch. Die anderen foulen auch mal. Nicht nur ich. Was mach ich jetzt? 38 Meter. Scheiße. Flanken. Weiß gar nicht, wohin. Auch schön. Jetzt pfeift er gar nicht. Dieser Betrüger pfeift das gar nicht. Aber das ist schön. Und gibt Gelb. Gegen Djourou. Das Spiel bleibt offen, gell? Für beide Seiten. Oh, schön. Glück gehabt. Scheiße. Da war unser Verteidiger noch dazwischen. Oh Gott, schön. Scheiße. Jetzt hat der Sack getroffen. Scheiße. Ein saudummes Tor, schön. Da kommt die Ecken. Er wehrt ab. Auf den falschen Mann. Und er war gar gehalten vom Adler. Aber der Nachschuss. Der Nachschuss war das Problem. Un wie gesagt, gegen Augsburg hammer immer Probleme, gell? Die schaff ich net. Gegen die Augsburg hab ich Probleme. Jedes Mal. Ja, Alter, ich kann den net anspielen. Der Lasogga, der rennt halt irgendwie aa planlos rum, gell? Muss ma sagen. Der weiß net, wohin. Un es gibt 4 Minuten. Ja, ich glaub, das packt ma nimmer. Das wird die erste Niederlage. Scheiße, gell? Aber gegen Augsburg. Unsere Außenverteidiger, gell, die sind ein Problem. Die erwischen nix. Beister. Jawohl, er startet. Der losst den Ball halt nimmer. Aber es gibt nochmal Ecke. Es gibt nochmal Ecke. Nur die grad irgendwie richtig einbringen, gell? War richtige Ecken. Wenn die sitzt. Die sitzt net. Okay, das ist der Schlusspfiff. Und wir verlieren unser erstes Spiel in der Saison. Scheiße. Die Augsburger haben uns wieder mal geschlagen, ey. Erneut.